Wo die Liebe ist, da ist auch Gott, von Leo Tolstoi. Es war einmal ein armer Schuster, der hieß Martin und lebte in einem Keller. Durch das kleine Kellerfenster konnte er die Menschen sehen, die draußen auf der Straße vorübergingen. Zwar sah er nur ihre Füße, doch er erkannte jeden an seinen Schuhen. Fast alle diese Schuhe hatte er schon ein- oder zweimal in seinen Händen gehabt. Schon seit vielen Jahren arbeitete Martin in dem Keller, der ihm zugleich Wohnung und Werkstatt war. Von morgens bis abends schnitt er Leder zurecht, nagelte neue Sohlen auf die Schuhe oder nähte einen Flicken auf eine geplatzte Naht. Die Leute kamen gern zu Martin, denn er machte seine Arbeit gut und er verlangte dafür nicht zu viel Geld. Wenn der Advent kam und es draußen dunkel wurde, zündete Martin die Lampe an und las in seinem Lieblingsbuch. Es war die Bibel. Den ganzen Tag freute er sich auf dieses Buch. Er konnte den Abend kaum erwarten. Eines Tages hörte Martin, wie jemand seinen Namen rief. Martin, klang es plötzlich ganz leise an seinem Ohr. Er blickte sich um, aber niemand war in seiner Werkstatt. Doch gleich darauf hörte er die Stimme wieder. Martin, schau morgen hinaus auf die Straße. Ich will zu dir kommen. Martin dachte, er habe geträumt. War es Jesus, der da aus der Stille zu ihm sprach? Am nächsten Morgen sah Martin vor seinem Fenster ein paar alte, geflickte Soldatenstiefel und bald erkannte er auch den Mann, der sie anhatte. Es war der alte Stefan. Er schaufelte gerade den Schnee von der Straße. Die Arbeit strengte ihn sehr an. Er musste immer wieder stehen bleiben, um sich auszuruhen. Martin hatte Mitleid mit dem armen Mann und rief ihn zu sich hinein. »Komm doch herein, Stefan, wärm dich in meiner Stube.« Dankbar nahm Stefan die Einladung an. Er getraute sich kaum, mit dem Schnee an den Stiefeln die Stube zu betreten. Doch Martin redete ihm freundlich zu. »Setz dich zu mir an den Tisch, Stefan. Ich will dir ein Glas Tee einschenken. Der warme Tee wird dir gut tun.« Als Stefan gegangen war, schaute Martin bei der Arbeit wieder aus dem Fenster. Da sah er eine junge Mutter mit einem kleinen Kind auf den Armen. Die Frau fror in ihrem dünnen Kleid. Sie versuchte, ihr Kind vor dem kalten Wind zu schützen. »Komm doch herein, Frau«, rief ihr Martin zu. »Hier drinnen kannst du dein Kind besser wickeln.« Martin nahm die Suppe vom Herd, die er für sich selber gekocht hatte, und gab sie der Frau. »Hier, iss etwas«, sagte er der Frau, denn er sah ihr an, dass sie Hunger hatte. Während die Mutter die Suppe aß, nahm Martin das Kind auf seinen Schoß und er versuchte es durch allerlei Späße zum Lachen zu bringen. Dann gab er es der Mutter zurück. Kaum war die Mutter mit dem Kind gegangen, da hörte Martin ein Geschrei vor seinem Fenster. Eine Marktfrau war da, sie schlug auf einen Jungen ein, der einen Apfel aus ihrem Korb gestohlen hatte. »Warte nur, du Dieb! Ich bringe dich sofort zur Polizei!« schrie sie wütend und zerrte den Jungen an den Haaren. Martin rannte auf die Straße hinaus. »Lass ihn doch laufen«, sagte er zu der Frau. »Er wird es bestimmt nie wieder tun. Den Apfel will ich dir bezahlen.« Da beruhigte sich die Frau und der Junge musste sich bei ihr entschuldigen, weil er den Apfel gestohlen hatte. »Schon gut«, sagte die Marktfrau und ging weiter. Der Junge aber half ihr freiwillig, den schweren Apfelkorb zu tragen. Am Abend las Martin wieder in seinem Lieblingsbuch, der Bibel. Da hörte er wieder die Stimme an seinem Ohr. »Martin, ich bin bei dir gewesen. Hast du mich erkannt? Wann? Wo?« fragte Martin erstaunt. »Schau dich einmal um«, sagte die Stimme. Und da sah Martin plötzlich den alten Stefan im Licht der Lampe stehen und daneben die junge Mutter mit ihrem Kind. Auch den Jungen mit dem Apfel sah er und die Magdfrau mit dem schweren Korb. »Erkennst du mich jetzt?« flüsterte die Stimme. Dann waren alle auf einmal verschwunden. Da freute sich Martin sehr. Er schlug wieder seine Bibel auf und las, was Jesus einmal gesagt hatte. »Alles, was ihr für einen meiner geringsten Brüder getan habt, das habt ihr für mich getan.« Tragt in die Welt nun ein Licht, sagt allen, fürchtet euch nicht. Gott hat euch lieb, groß und klein, seht auf des Lichtes Schein. Tragt zu den Lieben ein Licht, sagt allen, fürchtet euch nicht. Gott hat euch lieb, groß und klein, seht auf des Lichtes Schein. Tragt zu den Einsamen ein Licht, sagt allen, fürchtet euch nicht. Gott hat euch lieb, groß und klein, seht auf des Lichtes Schein. Tragt zu den Kranken ein Licht, sagt allen, fürchtet euch nicht. Gott hat euch lieb, groß und klein, seht auf des Lichtes Schein. Tragt zu den Helfenden ein Licht, sagt allen, fürchtet euch nicht. Gott hat euch lieb, groß und klein, seht auf des Lichtes Schein. Tragt zu den Kleinen ein Licht, sagt allen, fürchtet euch nicht. Gott hat euch lieb, groß und klein, seht auf des Lichtes Schein.